Und wie gesagt, ich weiß jetzt, an was es liegt, warum dieses komische Geräusch dort war oder immer noch ist. Ich tue jetzt mal nichts spoilern. Also jetzt haben die ganzen Seiten einen Teil ab und das Problem ist einfach... Okay. Da ist einer. Sieht man das? Hier außen rum, da war so viel Dreck. Hier sieht man so ein bisschen dieses, weiß nicht, das ist so wie Knete irgendwie. Also jetzt haben die ganzen Seiten einen Teil ab und das Problem ist einfach hier drunter. Wenn wir uns die Kette mal anheben, ich weiß nicht, seht ihr das? Hier ist dieses Gummi. Seht ihr, wie abgefranst das ist? Also das ist nicht mehr so ganz in Schuss. Deshalb ist wahrscheinlich hier auch auf der einen Seite der Kette ist das Schwarz schon so ein bisschen weg, obwohl es ja neu ist. Das Ding hier hätte ich auch ganz gern ab. Nochmal 3 Stück. Wir müssen ein bisschen hochbinden. Das hier ist ein bisschen angefressen oder das sieht gar nicht gut aus. Das holen wir jetzt hier mal raus. Da ist es. Ohne den Seitenständer abzumachen. Wir haben es geschafft. Alt gegen neu. Sieht man einen Unterschied? Außer dass das eine jetzt ein bisschen mehr verdreckt ist als das andere. Ich kann es ja nochmal fotografieren und euch dann einblenden, falls man es so besser sehen sollte. Aber man sieht, diese Spur hier, die existiert gar nicht mehr. Die wird einfach rausgefressen. Und hier ist es einfach noch komplett da. Sieht das heftig aus unten. Das ist eigentlich schon alles normal. Ne, hier fängt es auch schon langsam an, sich rauszufressen. Sieht man das hier? Warte, wir gehen hier. Jetzt ist die Sonne ein bisschen gut dafür. Hier geht es ein bisschen raus. Hier sieht man nochmal alt gegen neu. Also hier hat es ja die Spur komplett rausgefressen. Ist ja alles weg. Aber wie gesagt, dafür machen wir es ja. Jetzt müssen wir nur gucken, dass wir es hier ein bisschen sauber bekommen. Das ist halt ein bisschen arg verdreckt. Und hier habe ich noch so eine Dichtung mitbestellt. Die anscheinend, das ist die hier, die wo da drauf kommt. Für was sie ist, weiß ich nicht. Ob wir die wechseln sollen, schauen wir mal. Die ganze Stelle einmal gereinigt und das, was man jetzt hier noch sieht, ist ja die Stellen halt, wo die Kette drauf gelaufen ist. Vor allem hier hinten, hier läuft ja, hier ganz hinten ist ja nicht ganz sauber. Hier ist ja diese Naht, diese Schweißnaht und hier ist es halt ein bisschen weggefräst. Sieht man das? Da ist auch das Schwarze weg, also quasi weggeschliffen, weil es lief halt die ganze Zeit nicht richtig in der Spur und dann
so gesund. Zack, fertig. Ich will mal ein bisschen gucken. Zack, fertig. So, wir sind fertig. Also, wir sehen uns im nächsten Video wieder. Danke fürs Zuschauen. Bis dann. Tschüss.